Das Wasser Tief in der Erde dunklem Schoß, behütet und bewacht, liegt ein Schatz, so riesengroß, von ungeheurer Macht. Irgendwo kommt es ans Licht, tritt aus dem Felsgestein, des Lebensquelle Bahn sich bricht, das Wasser, klar und rein. Tanzend nimmt es seinen Lauf, hemmt etwas seine Bahn, nichts und niemand hält es auf, es schwillt zum Strom an. Beugst du dich zu ihm hinab, zeigt es dein Spiegelbild, es nimmt dir deine Maske ab, zeigt dich sanft oder wild. Es ist von ungeahnter Kraft, allen zum Segen, ob kalt, ob heiß, ein nie versiegender Lebenssaft, wohl dem, der das zu schätzen weiß. Also, es ist die Maske ab, zeigt dich, dass die Maske ab, jej nicht versiegende Lebenssaft, aber das soll ja sein. Ich habe die Maske ab, verzwecken dieses Lebenssaft,